Ja, die Burschen sind voll, voll in ihrem Element, meine Damen und Herren, genauso wie die wütenden Waschbären hinter mir, die jetzt als Bühnenarbeiter-Crew bereits den nächsten Act vorbereiten. Ja, ob sie noch einmal das Dress vom FSC anziehen, ich bin mir nicht ganz sicher. Sie haben sich sehr in diese rot-weißen Outfits verliebt. Meine Damen und Herren, schön, dass Sie da sind, zum großen Comeback auch unserer Faschingssitzung nach, man glaubt es kaum, 15 Jahren Pause. Ja, 2008, wir haben recherchiert, hat das letzte Mal hier eine Faschingssitzung stattgefunden und dank einer tollen, neuen, jungen Faschingsgilde, die das Zepter in die Hand genommen hat, ist es wieder gelungen, ein tolles Showprogramm auf die Bühne zu bringen mit ganz, ganz viel Musik, mit Tanz, mit Slapstick-Einlagen, mit Gags, Gags, Gags am laufenden Band und natürlich auch viel Akrobatik. Da bin ich schon beim nächsten Act des heutigen Abends. Hinter mir wird die Faschingsbühne jetzt zum Turnboden umgebaut mit den berühmten Airtracks, denn in Kürze werden hier drei Damen die Bühne erobern mit einem sportlich-akrobatisch-musikalischen Showprogramm. Und was uns auch besonders freut, ist, dass wir Live-Musik jetzt gleich erleben werden von drei ganz, ganz jungen Ladies, die jetzt gleich durch diesen Torbogen kommen werden, nämlich die Antonia Achitei, die Carina Hackl und die Selina Pichler. Meine Damen und Herren, Applaus hier für die Ladies. Ja, und Sie werden jetzt mit einer Mischung aus DSDS und Starmania hier den Saal gleich begeistern. Lassen Sie sich von dieser Begeisterung mitreißen in eine Faschings-Euphorie, meine Damen und Herren. Gute Unterhaltung mit Euphoria! Applaus Why, why can't this moment last forevermore? Tonight, tonight eternity's an open door. No, don't ever stop doing the things you do, don't go, in every breath I take I'm breathing you, euphoria. Euphoria, forever till the end of time. From now on only you and I, we're going up, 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 up. Euphoria, an everlasting peace apart. A beating love within my heart. We're going up, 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 up. We are here, we're all alone in our own universe We are free, where everything's allowed and love comes first Forever and ever together we're sailing to infinity We're higher and higher and higher, we're reaching for divinity Euphoria, forever till the end of time For now we're only you and I, we're going up, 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 up Euphoria, an everlasting peace of art A beating love within my heart We're going up, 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 up Forever, we're sailing to infinity We're higher, we're reaching for divinity Euphoria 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 We're going up, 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 up Euphoria Euphoria An everlasting peace of art A beating love within my heart We're going up, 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 up Euphoria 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 Ja, meine Damen und Herren Euphoria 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 Abschlussabdrehts Applaus Freunden Selina Bichler, Antoni Achitay und Karina Hagl Unsere Akrobatik und Co-Mädels Großartig Applaus